Schnarcher TV war diesmal in Wuppertal und machte hier einige Umfragen. Wissen nicht, wie gefährlich das ist. Millionen Schnarcher. Guten Tag, was halten Sie vom Schnarchen? Eigentlich recht wenig, weil ich selbst nicht schnarche. Sie kommen aus Dortmund, von Wuppertal nach Dortmund und kennen Sie einige Leute, die so schnarchen? Ja, deswegen bin ich ja eigentlich hier, weil ich hier heute so eine kleine PR-Aktion mit einem Kollegen mache. Dankeschön für das Interview. Aha. Verstehen Sie was vom Schnarchen? Also ich selber schnarche nicht. Ich habe auch noch nicht in der Verwandtschaft keinen, der schnarcht, also kann ich nicht viel zu sagen. Das ist ja super, aber Sie wissen, dass es das gefährliche Schnarchen gibt. Nein, weiß ich eigentlich nicht bis jetzt, weil ich mich eigentlich mit Schnarchen nie befasst habe. Guten Tag, dürfen wir Sie mal was fragen zum Schnarchen? Das heißt, das ist... Ich habe das schon im Briefkasten. Dann nehmen Sie das auch noch mal mit Ja. und dann kriegen Sie einen Kugelschreiber. Oh, danke schön. Na ja. Kennen Sie was vom Schnarchen? Weil wir sind vom Schnarcher TV. Ja, ich selber Das ist ein schnarche Privatsender. nicht, aber ich habe mit Schnarchern Urlaub zusammen gehabt. Ich weiß, was das ist. Wissen Sie, was das ist, ne? Ich weiß, aber jetzt ist leider verstorben schon. Guten Tag. Dankeschön. Danke. Nur langsam mitspielen. Genau. Guten Tag, dürfen wir Sie irgendwann was fragen, nur zum Schnarchen, sonst nichts. Nehmen Sie das mal mit. Nehmen Sie Kugelschreiber mit. So, wir sind vom Schnarcher TV, das ist so ein Privatsender, das heißt, ja, wie so ein Radiosender. Verstehen Sie was vom Schnarchen oder kennen Sie jemanden, der schnarcht? Nee, also so direkt kenne ich jetzt niemanden, der schnarcht. Nein? Also ich schnarche nicht. Und doch, ich war einmal auf so einer Berghütte, da hatte ich dann einen Oppi mit auf dem Zimmer, der hat tierisch geschnarcht und das war ganz schrecklich. Freund schnarcht nicht, Vater Nee, schnarcht die nicht, schnarchen Bruder alle schnarcht nicht. Wunderbar, danke schön. Bitteschön, Schönen Tag, tschüss. ja, tschüss. Ja, wir sitzen hier in einer sehr gemütlichen Gaststätte an der Tannenbergstraße in Wuppertal-Elberfeld und haben durch Zufall jemanden gefunden, der uns zum Thema Schnarchen vielleicht was sagen kann. Kennst du jemanden, der schnarcht? Ja, meine Frau. Und du schnarchst nicht? Sie behauptet das Gleiche, aber nur wenn ich 2, 3 Bier, was einmal im Monat vorkommt, getrunken habe, weil dann geht das los. Ja gut, dadurch passiert das schon. Aber das Schnarchen deiner Frau stört dich nicht so sonderlich? Sehr. Und man macht da dagegen getrennte Betten oder so? In letzter Zeit ja. Ja, anders geht es ja nicht, ne? Geht's ja nicht, weil dann jemand mitten im Schlaf aufzuwecken, dann entsteht Theater. Danke. Ja, das war natürlich hier in einer sehr tollen Gaststätte und daran sieht man, was Schnarchen passieren kann und was Schnarchen alles verursachen kann. Das ist über Schnarchen. Ich weiß nicht. Hier haben sie auch einen Kugelschreiber. Man hat ja immer was zu schreiben. Ich kann kein Deutsch. Ach, Sie können kein Deutsch? Was heißt Schnarchen auf... Welche Landessprache können Sie? Türkisch. Türkisch. Was heißt Schnarchen auf Türkisch? Schnarchen ist... Was heißt das auf Türkisch? Slaven. Horlamak. Olama? Ja. Ah, grazie. Ja, Dankeschön. Ja, bitteschön. Nee, nehmen Sie mal ruhig mit. Danke. Ja, bitte. Olama. Olama heißt also Schnarchen auf Türkisch. Das ist ja gut. Guten Tag. Darf ich Ihnen das geben? Ich weiß nicht, ob Sie was vom Schnarchen verstehen. Wir sind vom Sender Schnarcher TV. Ach, gibt es sowas auch? Ja, den Kugelschreiber darf ich nur geben. Aha, Genau, danke. Sie wissen Sekundenschlaf durch Schnarchen. Ich weiß nicht, ob Sie mir irgendwas über Schnarchen erzählen können. Ja, was soll ich dazu erzählen? Es ist doch natürlich, allerdings nicht am Steuer. Bisher habe ich das noch nicht mitgekriegt, dass jemand am Steuer geschnarcht hat. Nee, aber das sind ja die Leute, die abends zu Hause schnarchen. Ne? Ach so, das sind die, die auch im Auto schlafen. Genau. Ah, okay. Sekundenschlaf kennen Sie ja, Autobahn. 25% der tödlichen Unfälle passieren auf Autobahnen. Auch auf dem Willy-Brandt-Platz in Wuppertal-Elberfeld neben dem Rathaus konnte Schnarcher TV einige Leute interviewen, die etwas vom Schnarchen verstehen. Genau. Guten Tag, darf ich Ihnen das geben? Das handelt vom Schnarchen. Wir sind vom Schnarcher TV, das ist ein kleiner Privatsender, der im Bergischen sendet. Und wir machen so Öffentlichkeitsarbeit. Und einfach eine Frage, verstehen Sie was vom Schnarchen? Schon mal was gehört über Schnarchen? Ja, mein Mann hat No. früher geschnarcht, als er noch Alkohol getrunken hat. Seitdem er keinen Alkohol mehr trinkt, schnarcht er. Guten Tag, darf ich Ihnen das vielleicht geben?
Das handelt vom Thema, ja, essen Sie ruhig weiter. Das handelt vom Thema Schnarchen und wir sind vom Schnarcher TV. Das ist so ein kleiner, ja, so ein kleiner Privatsender im Bergischen. Ich weiß nicht, ob Sie was vom Schnarchen verstehen oder nicht. Nehmen Sie mal mit, gucken Sie mal ins Internet und schauen sich das an. Darf ich Ihnen das vielleicht geben? Das handelt vom Schnarchen. Wir sind vom Schnarcher TV, das ist so ein Privatsender hier im Bergischen und machen immer so kleine... Sie sind nicht irgendwie der Eifel? Bitte? Wie heißt Nein, ich bin nicht der wo die Eifel. Nee, gucken Sie mal, das ist doch nicht der... Ach so, der. Sie meinen, das bin ich doch, ne? Oder nicht? Ja, genau, Ja, das also, sind das ist ja Sie. nicht der Elvis Eifel. Ach, Sie meinen wegen Schnarcher TV und so. Ja, genau, das war doch heute im Radio. Habe ich zufällig gehört. Ja? Ja, hat da jemanden wegen Schnarchen veräppelt. Boah. Also Echt? wir veräppeln keinen. Wenn Sie Nein, auf, nein, wenn ich Sie auf weiß unsere Internetseite gehen, die steht da drauf. Ich weiß, ich kenne eine Frau, die muss jetzt eine Maske tragen, kenne ich. Richtig. Und wir sind ein eingetragener Verein. Wir machen Öffentlichkeitsarbeit und deswegen nennen wir uns Schnarcher TV. Wir sind gar kein Schnarcher Ach TV. so, das und war gar nicht so. Nee, sehen Sie, Okay. da steht auch unsere Internetadresse. Aber Sie selber schnarchen nicht oder Partner oder was weiß ich. Ah, die Männer wollen das. Nein, nein, ich suche gerade meinen Freund, der da hinten, der Der schnarcht. ist weggelaufen. Der aber ist- aber der- Männer wollen das ja nicht wissen. Genau. Ja. Genau, pfeift schon. Besten Dank für das Interview. Gern geschehen. Und gehen Sie mal auf diese Seite. Dankeschön. Ne? Darf ich Ihnen diese Karte geben? Das handelt vom Schnarchen. Wir sind vom Schnarcher TV. Das ist so ein kleiner Sender im Bergischen. Nein, nicht. Sage ich nicht. Nee, braucht man nicht sagen. Nein. Nur Karte lesen. Ja, kann ich Sie lesen, auch ne? Karte? Ja, will ich schon haben. Ah, hat schon. Alles klar. Geben Sie mal meine Kollegen. Kollege. Aber ich schnarche nicht. Sie schnarchen nicht. Nee. Kennen Sie denn jemanden, der schnarcht? Ja, hier, mein Kollege. Aber der will das ja nicht wissen. Ne? Ja, doch, der war im Krankenhaus schon. Ja? Ja? Ja, der war Im Schlaflabor? Krankenhaus. Ja, genau. im Und Schlaflabor. mit Maske dann? Ja, ja. In welches Schlaflabor? Nee, ich sag, Ich war vorher Jahr im Schlaflabor. ja, und dann haben Sie so eine Maske. Millionen Schnarcher Jetzt nicht mehr. Aber Sie wissen, dass das gefährlich ist. wissen Ne? nicht, wie gefährlich das ist. Millionen Schnarchen